Entschuldigung. Es wird langsam Zeit für ihr Fläschchen. Selina ist anscheinend schon wieder viel besser gelaunt. Vielen Dank für deine Hilfe, Ebenbild von Edebe. Hier ist eine Kleinigkeit für dich. Würdest du ein wenig mit Selina spielen? Vielen Dank. Schau, wer da ist, Selina, das Ebenbild von Edebe. Oh? Oh? Oh?